Herzlich willkommen bei Bricks Go Wild, meine Lieben. Wir bauen hier eine Lego-Stadt, wie ihr vielleicht schon wisst. Und Rita ist dort hinten, trinkt Kaffee und hat mich jetzt nochmal nach unten geschickt, weil ich ihr Kaffee hergerichtet habe, ohne das passende Dessert dazu. Jetzt schauen wir aber mal, was sie heute vorhat. Wir hoffen, euch geht's gut. Und wir sind hier fleißig am Bauen. Es ist jede Menge Chaos hier in der Stadt gerade, weil an allen Ecken und Enden umgebaut wird. Und wir haben heute wieder etwas Neues für euch. Wir drehen mal das Licht auf, damit ihr uns auch sehen könnt. Und wir zeigen euch zuerst mal Rita, die noch immer mit ihren pinken Haaren, bitteschön, eine für dich, eine für mich, hier beim Kaffee trinken ist. Wieder aufgefrischt, aber ja, ich habe leider noch immer nicht die perfekte Farbe gefunden, die ewig hält, aber egal, das ist ein anderes Thema. Es ist ein tragisches Thema, aber solange sie jetzt derzeit rosa wieder sind, ist das kein Problem. Darf ich zuerst, bevor wir das Video machen, was sagen oder was zeigen? Ich mache nur einen kurzen Sneak Peek. Hey. Und zwar hat dieses jetzt Rita aufgebaut. Ja. Unglaublich, hätte sich auch nie jemand gedacht. Mehr sagen wir dazu aber nicht. Wir sind heute hier am Campingplatz unterwegs, wo sich auf den ersten Blick jetzt gar nicht mal so viel verändert hat. Aber Rita, ich bin sicher, du hast gute Nachrichten für uns. Ich will ja nicht sagen, also nicht so viel verändert hat, finde ich eine freche Aussage, aber gut. Ich habe mich inspirieren lassen von Brixie, der auch mal jetzt mal, auch schon wieder ein bisschen her, den Campground verbessert hat. Und dann habe ich mir gedacht, das machen wir jetzt auch, das gehen wir an. Und ich muss sagen, ich bin richtig zufrieden. Ich hoffe, ihr auch. Ich habe mir gedacht, ich mache das jetzt mal systematisch. Rita, also wenn du nicht in der nächsten Staffel Lego Masters nicht nur dabei bist, sondern gewinnst, dann fresse ich wirklich einen Besen hier. Aber Christoph lobt sich auch ein bisschen selber, weil er auch mitgehört hat. Aber gut. Ich habe die Teile gereicht, mehr nicht. Ja, ich habe mir gedacht, wir fangen systematisch ganz vorne beim Campingplatz an und da steht ja unser Baumhaus. Und für die Kenner unter euch, ja, das ja zu 99,9% ihr seid, ich habe das Baumhaus gedreht, also das war eigentlich, zuerst war der Bachverlauf quasi hintenrum und habe mir gedacht, okay, das ist jetzt doof, ich drehe das mal so, dass der Bach hier herunterfließt. Und ich muss sagen, ich bin sehr zufrieden mit dieser Variante, auch deshalb, weil jetzt hier der Aufgang zum Baumhaus sehr gut zum Erreichen ist. Das finde ich auch. Der war ja sonst da vorne und das war irgendwie doof, dass man sich da dann vorbeischleicht. Aber ich finde das echt cool. Also ich bin wirklich sehr zufrieden. Und ja, der Flieger ist herumgelegen. Und jetzt habe ich mir gedacht, ach wurscht, ich gebe den in den Baum hinauf. Dann das war ist ich das zuerst. halt ein Modellflieger. Der Wohnwagen gehört eigentlich noch da hinten hinein. Da ist mir, oh, zuerst ein, seht ihr, so ist das, wenn wir hier bauen. Man stellt ein Teil auf und es fliegen 5 andere um. Und ich habe hier vorher noch was gemacht, deswegen ist der Wohnwagen hier draußen. Ja. Fangen wir oben an. Nicht nur der Flieger ist jetzt neu, ich habe auch ein Eichhörnchen platziert und eine Biene platziert. Das sind die Details, von denen ihr immer redet. Ja. Viel Arbeit und ganz richtig, das Baumhaus ist eines der Sets, die ich am allerliebsten habe der letzten Jahre. Und wir wussten nicht, wohin damit. Jetzt haben wir einen Platz gefunden. Also es ist noch immer dort, wo es vorher war, aber es ist jetzt fixiert wir hier. Wussten nicht, wie wir es einbauen sollen. Frage an euch übrigens, brauchen wir hier noch mehr Blätter beim Baumhaus oder ist das okay? Irgendwie, ich bin mir nicht ganz sicher, ob wir da nicht irgendwie noch mehr eigentlich einbauen sollten. Sind das die Blätter oder die Anzahl der Blätter, die dabei war? Ja. Also abzüglich der gelben? Genau. Die man ja auch drauf geben hätte können. Irgendwie, keine Ahnung. Mir kommt vor, dass wir noch ein bisschen mehr Blätter verbauen könnten, aber gut. Mit diesen Bienchen, das finde ich mega nice. Wir haben ja so viele Bienen. Da habe ich mir gedacht, die kommen jetzt mal zum Einsatz. Soll euch Rita übrigens demnächst mal ihr Minifiguren-Atelier zeigen? Und das Wort Atelier ist da wirklich sehr angemessen, weil ich glaube, sie hat mittlerweile mehr Teile als das Minifiguren-Atelier im Legoland. Sie will momentan nicht, aber ich glaube, wir werden sie einfach dazu zwingen, dass sie das macht. Schreibt es in die Kommentare, wenn sie mal herzeigen soll, was da dazugekommen ist, denn das sieht ganz anders aus. Ja, und dann haben wir hier auch noch ein paar kleine Details, zum Beispiel diesen Herrn, der sich diese vielen Pancakes gegönnt hat oder geholt hat und sie jetzt verschnabuliert und auch
dieser Tisch hier vorne mit dieser kleinen Familie, der Tisch gehört nicht zum Set. Also ich weiß nicht, wo der da genau dabei war. Ich schätze mal bei irgendeinem Campingwagen oder sowas. Das Baby sitzt hier so professionell dabei. Ja, sogar mit einer Zeichnung, dass er unterhalten wird. Vielleicht hat das der große Bruder gezeichnet. Ich weiß es ja nicht. Aber das gefällt mir auf jeden Fall sehr gut. Und ja, sie haben hinten den Campingkocher und eben da auch noch einen Hund. Genau, und das ist eben der Typ, den kennt ihr eh schon, der bei uns beim Campingplatz arbeitet und der ist offensichtlich mit dem Rad hergefahren. Auch so kleine Details. Genau. Die kleinen Details. Richtiger Campingurlaub, wie auch bei uns immer im Legoland. Ja, wir sind nicht ganz so professionell unterwegs. Nein. Wir haben ja auch neu, dass im Legoland ein Bach durchfließen würde beim stimmt. Campingplatz. Ein paar Entchen habe ich platziert. Also ich will ja nicht sagen, ich habe sogar einen Frosch platziert. Also für alle, die ganz genau hier ein Auge drauf geworfen haben. Irgendwo, genau, der Biber ist auch da. Da ist schon wieder ein Haar von mir. Das tut mir sehr leid. Das ist übrigens auch so eine Sache, die Christoph sehr stört. Aber leider, das ist wie bei den Langhaarkatzen. Wir haben ja vor kurzem mal ein Putzvideo gemacht und ein weiterer Tipp ist, ladet euch keine Leute mit langen Haaren oder auch keine Katzen in eure Lego-Stadt ein, denn dann bleibt das alles viel sauberer. Ja. Das stimmt leider. Ja, das genau. sieht schon und super cool aus. Aber bei dem Set war es ja so, dass hier nur, also da ist ja so eine, keine Ahnung, Medium Azur Platte drunter und dann oben drauf diese transparenten Teile. Und mir war das irgendwie zu eisig. Vom Wasser her. Ich weiß nicht, wie ich das sonst besser beschreiben könnte. Ein Gebirgsbach, etwa 4 Grad warmer. Und deswegen habe ich mich getraut, ohne Christoph zu fragen, dass ich einfach diese Teile heruntergegeben habe und durch andere Wasserteils ersetzt habe. Und ja, ich bin aber zufrieden mit dem Ergebnis, muss ich sagen. Ich bin fast ein bisschen neidisch. Es ist ja sogar so, dass wir hier, wenn ich mich richtig erinnern kann, wir haben jetzt kein Vorher-Nachher-Bild, aber hier ist ja dieser Berghang sehr abrupt bis an die Baseplate runtergegangen. Ja. Und das Set ist ja ein wenig erhöht, wie man sieht. Also das ist ja über einen Brick hoch hier, auch durch den Bach und das Ganze. Hier seht ihr es nochmal. Und du hast das so schön hier eingearbeitet und wir haben ja sogar einen kleinen Wasserfall hier. Es ist so nice. Also mir gefällt es auch wirklich. Glaube ich, beauftragen werde, dass du dort hinten beim großen Berg, genau hinter der Achterbahn, wenn ihr hinseht, wo ich gerade am Weiterbauen bin, dass wir dort auch vielleicht mal so einen Wasserfall von dir entwerfen und bauen lassen. Aber schaut euch mal das an, das sieht echt cool aus. Wir haben leider keine Teile dafür. Das stimmt nämlich wirklich, wir haben wirklich sehr wenig Teile für sowas. Also kann ich leider da nichts machen. Was war jetzt deine Hauptinspiration hier für die Campinggeschichte von Brixie? Ja. Das war schon ein bisschen her, aber du schaust die Videos ja gerne auch ein wenig nach dann. Genau, beziehungsweise manchmal erinnere ich mich dran, dass er ja was gemacht hat. Deswegen möchte ich eigentlich auch unseren Campingplatz ein bisschen umbauen. Gesamt. Ich habe gesehen, dass er wahnsinnig viele Bäume eingebaut hat. Das ist mir fast ein bisschen zu viel, muss ich sagen. Also auf jeden Fall für unseren Campingplatz. Das werden wir nicht machen, aber irgendwie hätte ich es halt gern, dass da ein bisschen mehr Struktur im Campingplatz ist. Ja, und weiß ich nicht, irgendwie so Stellplatzmäßig was ist, vielleicht durch Gebüsche getrennt oder sonstiges. Aber sicher nicht so viele Bäume, wie Brixie das verbaut hat. Denn da sieht man eigentlich, ja, das ist fast wie bei uns da im Naturschutzgebiet. Also, das ist fast ein bisschen. Das ist ja ein Bereich der Lego-Stadt, der schon ganz am Anfang hier gegründet wurde. Ja. Wir hatten schon ganz am Anfang hier unsere Wohnwegen und Wohnmobile stehen und man sieht es auch vielleicht an diversen Ecken und Enden hier in der Stadt, dass zum Beispiel hier ist noch gar keine Umrandung der Blumenbeete und auch von den Teilen, die wir verbaut haben, ist das für uns hier fast wie ein Blick zurück in die Geschichte von der Gründungszeit von Bricks Go Wild hier und dem Kanal und genauso unserer Lego-Stadt natürlich, weil hier Teile verbaut wurden, die wir damals in unserem Fundus hatten. Ja. Auch viel, wo wir gar nicht wussten, wohin damit, dann haben wir das einfach mal so hingestellt und der Campingplatz ist, wie Rita richtig sagt, schön, aber er muss auf jeden Fall noch verbessert werden und ich finde, das ist mal ein gelungener Anfang, also wenn das jetzt mit unseren vielen neuen Teilen, die wir jetzt gekauft haben im Legoland, in diversen Konvolut-Einkäufen, Bricklink-Bestellungen, wenn das so weitergeht und der Campingplatz dann irgendwann mal ganz so aussehen wird, dann sehe ich da mehr als grünes Licht und ihr habt ja schon gesehen, dass diverse andere Bereiche des Vergnügungsparks in letzter Zeit auch sehr, sehr viele Updates erfahren haben.
Ja, es wächst und gedeiht. Genau, es dauert bei uns halt einfach ein wenig Zeit. Bei so einem großen Layout, wir sind hier, Rita, wie lange hast du hier gebraucht, nur damit die Zuschauer wissen, eine professionelle Bauerin, die teilemäßig alles da hat, was sie braucht. Aber ich glaube, du hast da jetzt eigentlich mehrere Tage herumgeschustert. Ich habe, glaube ich, vorgestern angefangen, sowas. Ich bin dann mal vorbeigekommen und da war das Problem, dass du so ziemlich fertig warst. Ja. Und dann hat man hier beim Wasserfall hinten die gelben Steine durchgesehen. Das war, wenn ich das mal so sagen darf, sehr, sehr bitter. Ja. Da mussten wir die Wand dann wieder rausreißen und wieder alles von vorne aufbauen und haben jetzt blaue oder ich glaube schwarze Teile unten reingegeben, die man nicht mehr so sieht. Es sind hier auf jeden Fall noch viele unverbaute Bauplatten. Und wie gesagt, auch hier beim Campingplatz an sich würde hier natürlich noch einiges gehen, aber wir waren damals schon froh, dass wir überhaupt grüne Bodenplatten bekommen haben. Genauso hier diese Ausgrabungsstätte mit hier diesem Flugzeugbereich, den viele von euch vielleicht gar nicht kennen, wir auch nicht, weil wir ihn so selten sehen. Wo ein Geldschein unterm Baum liegt, das finde ich ja überhaupt das Grandiose. Ich glaube, ein Geldschein und ein Goldbarren oder so. Ja. Egal. Also hier sind zum Teil auch Sets einfach hingestellt worden, wo wir haben dann gesagt, wir werden die später mal ein bisschen besser in die Stadt integrieren, aber haben dann gar nicht mehr daran gedacht. Jetzt ist es soweit, ein Bereich nach dem anderen wird hier verschönert. Ja. Deswegen, ich hoffe, ihr seid erstens mal stolz auf mich und zweitens mal wir sind sehr stolz auf dich, Rita. Danke. Und ich widme sogar meinen Kaffee dir. Ich widme mir selber meine Milchschnitte. Und ich hoffe, dass ihr irgendeine gute Idee für uns habt, wie wir das lösen können, denn ich habe noch nirgends irgendwie eine Idee gefunden, wie ich das mit dem Campingplatz noch verbessern könnte. Aber vielleicht habt ihr ja eine Idee und schreibt sie gerne in die Kommentare oder schickt uns ein Bild davon. Und dann sehen wir uns ja hoffentlich bald wieder mit einem super aufgemotzten Campground. Oder mit einem anderen Bereich. Ich zoome noch mal kurz nach hier unten. Schauen wir mal. Nein. Wir haben keine Ja, wieso stehen die Sets hier? Ja. Okay. Na gut. Dann schönen Tag, meine Lieben. Baut was Schönes oder fahrt campen, lasst eure Züge fahren und bis demnächst hier bei Brixco Wild. Tschüssi. Tschüss.